Musik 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 Wer will was mit Raki machen? Weißt du was geil wäre? Wenn du deinen Account nimmst Raki nimmst Mach nur Auge auf mich Ich würde das Fabi ich würde das richtig feiern Wer Raki Wer Raki so dein Online Name Ich habe mich da voll Ich habe mich da voll dran gewöhnt Schon so ein richtiger Meme geworden Hä? Von wo? Nichts Nichts hinter euch Digga komm her ich mach Jumphead Ich habe Jumphead benutzt Junge Digga ich Fabi man komm mal ich habe Jumphead Meine Dings Digga meine Dings Hängt der Junge schon wieder? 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 Ja ok Er ist der Beste Oh Junge ich hab keinen Bock Hängt der Junge Alle spielen den neuen Skin mit diesen Scheiß schwarzen Ritter Backs Leg mir an Digga Ich bin ein Mit schwarzen Ritter Backs Tja Moin guck dir den Boss hier an Guck mal Hahahaha Hahahaha Digga Hahahaha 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 Ja aber Ja aber Ohne Scheiß ne Ohne Scheiß ne Noch Seid mal ehrlich Seid mal ehrlich Bei Wolke 10 ne Autotune ist schon ein bisschen real da Ja Ne der schlimmste Der schlimmste Newcomer ist Ferro Ganz ehrlich Ferro ist Killer Ja ich find den auch nochmal schön Ey ich hab deine Schimmel nicht so heißen Fabo El Melo Ja Jungen Ferro Sombrero Sombrero alles Hahahaha Sombrero Jetzt gibt's sogar Jetzt gibt's sogar Gent Lent Welcome Cent Yeaaah man Ich geh mir schnell Chigichiga Chigili Chigili Chug Hi Wann Verlosen Hab grad deinen Kanal entdeckt Ich bin Apo Red Ja wahrscheinlich besser Hahahaha Hahahaha Du hast ehrlich geschrieben Hahahaha Hahahaha Der heißt Red Summer Hahaha Hahahaha Hahahaha Siegerbeste Nachricht Geil Hahahaha Oh mein Hahahaha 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 Das müssen sie Hahahaha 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 Das müssen sie ein Team supporten Gähir hier oder Nöte Ist auch immer gut Ja Jetzt nicht Du kleine Wixer Ich wollte gerade aufhügen Guthaben X Hahahaha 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 Wer machen lieber nicht Hahahaha Digger Ich stelle dir so Geburtstage vor bei elfjährigen Kindern Das ist das so bisschen.. Kennt ihr noch so Würstchen mit Hommes essen? Nein Digga, das Beste Kennen keiner Und so bisschen Kuchen so Bisschen Musik Nein Heute ist mein Geburtstag Toll, schön Ja, warum fahr ich? Kann das hier, ey Ich weiß nicht, warum ich das Fabi grad für ne Version gesungen hat, aber Ja Digga Klassenfahrt Digga, was hat der gesungen, Alte? Ne, heute ist mein Geburtstag Soll ich nähen oder schneiden, oder? Keine Digga, was? Du bist ja verlost Digga, was für ein Lost, ich weiß halt nicht Das war's an der Stelle dann auch wieder komplett Hast du den ersten knockt, oder was? Digga, einfach den Fahrer aus Fluttern einfach knockt, Digga, mit der Diegel, oder? Check, mach, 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 ich hab's nicht gehört Mit der Diegel? Easy Digga, Ehre Du bist ja gefahren Wie der ist das Bisse gefahren Ja Ja Hör doch Dürer Ja Hör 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 Dürer Hör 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 Am besten so, Digga. Ey, ich stell mich gleich für den Gegner, mach so. Stell dir vor, du stellst den Gegner. Baufeilz. Du bist, Stellver, du bist den Baufeilz mit dem Gegner. Mach's gehen hier, Bruder. Scheiße. Junge, ich mache gerade Munitionskiste auf, er macht kaputt. Und das Ding ist, er merkt das nicht. Ja, Granate in mein Arschloch rein. Oh mein Gott, das war so schief gespielt. Bist du ein Nazi? Bist du ein Nazi? Hab ich gefragt, Junge, du bist so ein Nazi. Er wirft so viele Pixeln. Hier, Dings. Alles gut, Digga. Ey, der ist unsichtbar. Moin. No joke. Bruder. In den Profil bist. Ja, aber... Ich hab glaub ich ne Stunde gebraucht, um das alles zu checken, wie das zu funzt, Alter. Und mit dem Zinsen, Mann. Junge, dir... What the fuck? Halt, Samson. Hör, ne Pistole, ne Pistole, ne Pistole. Wem. WTF? ah digga was wollen wir mit dieser waffe machen digga die fucking huren sind eisergranaten alter ich kriege sie weg alter tiga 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 gör tiga u ZOLAR NEU Ihr seht, ihr seht hier Atlantis-Hämorrhoiden Geier! Halt jetzt keine Ahren Looooool HAHA Halt jetzt keine Ahren Copyright Strike Da muss aber nur Hab zu viele Nachrichten gesendet Oh, der Scheiße, der war vom Bundy, Alter, warum hab ich gelacht Ja, die schießt der eine kommende Ding Die schießen die weg Mal los, schütze, sch- LOL Hast Der klappt bei mir Komm komm komm, setz dich rein, setz dich rein, setz dich rein Nein Was macht der denn da? Siehst du die, Bro? Die bei mir Er weiß nicht, wie das geht Na jo Ja, was soll denn mal los, Alter?